Guten Morgen, Leute. Tag 12. Tag 12 ist am Start. Und ja, ich wünsche euch erstmal alle einen wunderschönen guten Morgen. Und ich würde sagen, raus aus dem Feder, Kaffee trinken. Ihr kennt die ganze Geschichte. Oh. Und erstmal raus hier. Let's go. Abfahrt. Raus hier. Zack. Zack, zack, zack. Zack. Boah. Let's go. So Leute, wir gehen jetzt zum Strand. Seid erstmal gegrüßt. Ich werde jetzt so ein bisschen schwimmen gehen. Und werde mich dann später, Laufe des Tages, dann nochmals melden. Die Sonne scheint. Gut, Freunde. Würde ich sagen, hören wir uns später. Ich bin jetzt am Strand. Und bis dann. Schönes Wetter, richtig schönes Wetter, blauer Himmel, bisschen bewölkt, also nicht ein bisschen, eigentlich wenig, nur ein oder zwei kleine Wolke. Und ja, wir sind jetzt am Strand, ich werde jetzt so ein bisschen ins Wasser gehen. Ihr werdet natürlich erst wieder später erfahren, was dann noch gemacht wird, weil ich kann das schlecht aufnehmen, ins Wasser zu gehen und mein Handy da im rumzuliegen, in prallen Sonne, das geht ja auch nicht. Deswegen vor allem würde ich sagen, wir hören uns später. Ich werde jetzt bisschen ins Wasser gehen und ein bisschen chillen. Ihr wisst, schönes Wetter. Ich habe wieder ein bisschen Farbe bekommen. Jetzt geht's noch mehr. Und ja, Freunde, ich würde sagen, haut rein. Bis dann. Bis später. So, Freunde, ich werde jetzt noch mal kurz noch Kippen kaufen und dann werden wir so ein bisschen noch mal quatschen, bevor der Tag sich auch wieder ein bisschen verändert. Wir haben jetzt aktuell knapp 16 Uhr. Dann würde ich sagen, bis gleich, Leute. So, Freunde, da bin ich wieder. Da bin ich wieder am Start. Zigaretten sind ja gekauft. Auch unterschrieben. Man muss es hier immer unterschreiben. Immer ganz komisch, dass man es immer unterschreiben muss. Aber okay, alles gut. So. Ja, gestern war das Aufnahme ziemlich kurz, so knapp 8 Minuten. Wird wahrscheinlich heute genauso sein oder noch kürzer. Weil ich war jetzt 2 Stunden oder so im Wasser. Vielleicht auch länger. Ja. Heute werden wir nochmal ein Lagerfeuer machen, heute Nacht. Wenn es etwas dunkel ist, das heißt, wir müssen Stöcker suchen, wir brauchen Holz.
ne, um unser Lagerfeuerchen anzuzünden und das Ganze drumherum. Das heißt, es gibt so mal eine schöne Lagerfeueraufnahme, vielleicht noch ein bisschen quatschen und ja. Heute wird es wahrscheinlich auch etwas kurz, die Aufnahme. Gut, Freunde. Ich würde sagen, wir hören uns gleich wieder. Boah, ich habe mir so fett Sonnenbrand geholt, ne? Also echt, Leute, ich habe mir echt fett Sonnenbrand geholt. Auf dem Schulter, Arm, Beine. Das brennt wie Sau, Alter. Und die Sonne brennt noch mehr, ey. Holy shit. Gut, Freunde. Ich würde sagen, wir hören uns später nochmals. Also, bleibt am Start. So Leute, wir machen jetzt gerade Lagerfeuer gleich an. Ihr habt ja schon Fotos gesehen. Ja, Freunde, ihr habt jetzt gerade noch das Meer gesehen, Lagerfeuer. Wir werden jetzt gleich Feuern machen und werden noch ein bisschen chillen am Strand. Später kommt noch ein bisschen Quatschvideo in mein Zelt und dann war es auch heute wieder. Also wieder relativ kurze Video, wie gestern, noch kürzer wahrscheinlich. Nicht wundern, dass es nur kurz ist, das Video. Das sind jetzt die 1, 2 restliche Tage, die wir jetzt noch genießen. Und da will ich jetzt auch nicht so groß noch irgendwas aufnehmen. Deswegen nachher kommt noch ein kurzes Video, kurzes Quatschvideo. Und dann würde ich sagen, Leute, bis gleich.
So, Freunde, wir sind gerade am Lagerfeuer. Oh yeah. Oh, es ist schon ziemlich dunkel. So, Freunde, würde ich sagen, hören wir uns später mal im Zelt.